Hallo ihr Lieben, mein Name ist Jan. Heute möchte ich euch die dunkle Seite von N26 Bank zeigen. Zuerst möchte ich mit euch meine Recherche bei Trustpilot teilen. Warum Trustpilot? Erstens, anders als Facebook oder Twitter, wobei die Beiträge gelöscht oder deren Schreiber sogar gesperrt werden können, haben die bewerteten Unternehmen hier bei Trustpilot keine Macht. Zweitens, die Bewertungen sind meist mit Begründungen und Details beschrieben, sodass ich deren Inhalt analysieren und auswerten kann. Also, hier sehen wir ganz oben, N26 bekommt eine durchschnittliche Bewertung gut, also 4 Sterne. Darunter 5 und 4 Sterne Bewertungen insgesamt 77%. Die negativen 1 und 2 Sterne Bewertungen zusammen 21%. Keine schlechte Note, würde ich sagen. Ich will euch aber eine andere Perspektive zeigen. Das ist auch der Kern meines Videos. Ich habe wirklich alle, deutschsprachige Bewertungen nachgezählt und alle negative Bewertungen, negativ heißt 1 und 2 Sterne, mehr als 2-mal gelesen und ausgewertet. Dabei ist mir eine sehr interessante Sache aufgefallen. Die Bewertungen vor 19. Mai 2018 sind meistens gut. Kaum Negatives zu sehen, oft seitenweise nur positiv. Die Bewertungen aber vom 19. Mai 2018 bis jetzt haben ein ganz anderes Bild, als wäre die Welt auf einmal umgestellt. Es sind mehr als überwiegend negative Bewertungen zu sehen, besonders ab März 2019 sind sehr viele, diese fast nur negative Beiträge am Bildschirm. Viele Bewertungen sind lang formuliert, Abwicklung bis ins Detail beschrieben. Nicht weniger beschweren sich gleichzeitig über mehrere Sachen und manche lassen sich ihren Wut spüren. Lassen wir die Zahlen mal sprechen. Vom 31. August 2016 bis 9. April 2018 habe ich 545 Bewertungen gezählt, darunter nur 33 negative Bewertungen, sprich 6,1%. Vom 19. Mai 2018 bis 1. September 2019 habe ich 258 Bewertungen gezählt, darunter 213 negative Bewertungen, sprich 82,6%. Und mehr negative Bewertungen sind noch zu erwarten. Warum so einen Wendepunkt gibt? Keine Ahnung. Es scheint so, vor Mai 2018 war alles noch in Ordnung. Die Leute waren begeistert und zufrieden, aber danach geht's bergab. Lassen wir den Inhalt der negativen Bewertungen mal näher schauen. Natürlich vom Mai 2018 bis jetzt. Beim Thema Sicherheitslücke oder Konto gehackt haben sich 15 Beiträge beschwert, also 5,8%. Die Medien hatten schon darüber berichtet, also brauche ich gar nicht so viel zu erzählen. Die Kriminellen können bei N26 Konto eröffnen, ohne bewusst des eigentlichen Kontoinhabers. Oder es besteht auch die Möglichkeit, auch ein bestehendes Konto gehackt zu werden. Beim Thema Kontosperrung oder Kündigung ohne Begründung haben sich 50 Beiträge beschwert, sprich 19,4%. Ein Konto kann also plötzlich gesperrt oder gekündigt werden, ohne Vorwarnung, ohne Begründung. Wenn man nachjagt,
kommt entweder Routineüberprüfung oder erheblich gegen die RGB verstoßen. Noch einen Schritt weiter kommt Aussage wie die Bank kann das tun oder ich bin nicht befugt, Ihnen eine Antwort zu geben. Ohne Konto, ohne Zahlung wie Lastschriften oder Mieter können Schaden entstehen. Wer N26 als Hauptkonto benutzt, gerät schlichtweg in die Krise. Beim Thema schlechter Kundenservice haben sich 169 Beiträge beschwert, sprich 65,5%. Das ist wohl das größte Problem bei N26. Zur Info: es gibt keine Hotline-Nummer mehr, womit man jemanden am Telefon sprechen kann. Stattdessen wird eine Chat-Funktion angeboten. Muss man aber zuerst eine Nummer ziehen und in der Schlange warten. Es könnte ewig dauern, bis einer dran ist, abgesehen von der Unterbrechung der Verbindung. Richtig geholfen wird man da nicht unbedingt. Die Mitarbeiter seien inkompetent bis unfreundlich. Man wird oft nur hingehalten. Schlimmer ist, wenn die Mitarbeiter keinen Bock mehr haben, beenden sie den Chat einfach. Viele Bewertungen zeigen, wenn man nichts mit dem Kundenservice zu tun hat, dann ist alles in Ordnung und zufrieden. Sobald man aber ein Problem hat, könnte alles anders werden. Hier noch ein paar andere Themen. Online-Betrug nutzt N26. Ich spare mir die Mühe über dieses Thema. Unten habe ich 2 Videolinks von ARD gelegt. Wer dieses Thema noch nicht kennt, schlage ich betonend vor, diese 2 Videos kombiniert zu schauen. Strafanzeige, Klage gegen N26. Es ist mir definitiv eine neue Dimension. Stelle mir vor, ich gehe zur Polizei, setze mich hin und sage, hey, ich möchte Anzeige gegen meine Bank hier starten. Den Gesichtsausdruck vom Gegenüber hätte ich gern gesehen. Antwort auf Bewertungen von N26 Support. Eigentlich will ich den Support nicht herziehen. Die armen Jungs haben auch ein schweres Leben. Aber, so wie ihr, hasse ich auch 2 Dinge. Schöne leere Wörter, belogen zu werden. Ich habe so ein Gefühl, die Antwort hier von N26 Support dienen ihr eigenes Image zu schützen, aus dem Kunden wirklich zu helfen.
Bewertungen von anderen Sprachen. Man darf nicht vergessen, dass die deutschsprachige Bewertung von der Menge her nur beim Platz 3 landet. Schauen wir mal, wie es bei Englisch und Französisch aussieht. Bei den Englisch-Bewertungen sieht man so, mal so. Zwischen den Negativen sieht man ab und zu Positives. Oder zwischen den Positiven ab und zu Negatives. Ich will sagen 50-50. Bei den französischen Bewertungen seht ihr schon. Zwar meist kurze und einfache Beiträge, aber fast einheitlich nur Positives. Also wären wir Bewertungen für die französische Fußballnationalmannschaft 2018. Warum solcher Unterschied? Ich habe eigene Vermutungen, will aber hier lieber nicht aussprechen. Medienbericht. Zum Glück schläft die Medien nicht. Seit 2019 gibt es zahlreiche negative Medienberichte über N26. Daher muss ich nicht quatschen. Ein paar Links lege ich auch mal unten bei, wenn ihr Lust und Zeit habt. Ich schlage vor, einen Blick auf der Wikipedia-Seite zu werfen, denn hier kriegt man einen Überblick, welche Kritik N26 in der Vergangenheit kassiert hat. N26 Fairer. Wer gut Englisch kann bei N26 Fairer mal rumschauen. Link findet ihr unten. Hier wollen viele Leute einfach nur ihr Geld zurück, nachdem ihr Konto grundlos geschlossen wurde. Ein Hinweis möchte ich nachtragen. Die Bilder, die ich hier zeige, dienen nur als typische Beispiele, denn bei diesem Video kann ich unmöglich alle Bewertungen zeigen. Ein paar Wörter über meinen Fall. Ich habe N26 durch einen Betrugsfall kennengelernt. Ich habe bei eBay eine Kamera ersteigert, bezahlt leider leichtgläubig per Überweisung, weil ich dachte, hier ist eine Bank in Deutschland, was konnte noch schief gehen? Am Ende stellt sich heraus, das eBay-Konto gehackt und das N26-Konto, laut Aussage der Polizei, 100%ig gehackt. Mit dem Aktenzeichen bin ich zu meiner Hausbank gegangen und habe eine Recall aufgerufen. Sehr schnell kam die Antwort von N26, Ablehnung ohne Begründung. Wahrscheinlich nur ein Mausklick und fertig. 15 € Recall-Gebühr, nicht einmal gegen eine Begründung. Habe dann meine Story bei Trustpilot geschrieben. Danach kam eine Antwort von N26 Support. Ist ein Nachforschungsauftrag, Rücküberweisung von an deine Bank nicht mehr möglich, da der Betrüger das Geld bereits abgehoben hat. Bekäme ich diese Antwort bei meiner Recall-Aktion, hätte ich die Wörter geglaubt und mich damit abgefunden. Bitte sende uns doch, falls du es nicht bereits getan hast, eine E-Mail an Blabla. In diesem Fall würde unsere Fachabteilung deinen Case begutachten in Zusammenarbeit mit der Behörde. Tu alles, um euer Image zu schützen, lieber N26 Support. Nach dem Mehrfachlesen all die negativen Bewertungen hier, glaube ich nicht mehr an Märchen. Dieses Video könnt ihr gern an Familie, Freunde, Kollegen, sogar Behörde oder Presse weiterleiten. Von mir aus. Ich bedanke mich, wenn ihr bis hier zugeschaut habt. Ganz herzlichen Dank.